Ich glaube, das ist das verborgene Geheimnis, wenn es darum geht, dein Nervensystem in Bezug auf Geld zu erweitern und mehr zu empfangen. Stell dir vor, du bist am Film Schauen. Wenn die Hauptfigur all die Kämpfe, die Schmerzen durchmacht und du sie gefühlt vor dem Fernseher anführst und denkst: „Komm schon, los geht's, hol's dir, du schaffst das.“ Und dann ist der Moment, in dem die Musik aufbaut und die Hauptfigur endlich das Ziel erreicht und es ein Happy End gibt und du bist zu Tränen gerührt und jubelst und freust dich für die Figur. Das ist alles ein emotionales Erleben. Du kannst genau das Gleiche, das, was du im Film erlebst, mit deinem eigenen Prozess, mehr Wohlstand und Fülle anzuziehen, buchstäblich nachahmen. Und da ist wie. Geh auf Spotify und gib Filmmusik ein. Ich persönlich liebe Hans Zimmer, zum Beispiel den Soundtrack zu Inception. Je nachdem, was du dir wünschst und welches Ergebnis du erzielen möchtest, gibt es einen Teil von dir, wo nicht daran glaubt. Wenn ein Teil von dir denkt, dass es so ist, wie es ist, dann darf viel Vertrauen und Glaubwürdigkeit aufgebaut werden. Mach einfach weiter damit und mach so oft wie nötig das, was ich dir jetzt sage. Ich setze meine Kopfhörer auf und stelle mir vor, was ich mir wünsche, und stelle mir vor, dass, wenn die Musik sich aufbaut, dass alles reinkommt. Und ich visualisiere es so lange, bis ich es in meinem Körper kann spüren. Oft brülle ich auch dabei. Es ist so wie eine emotionale Befreiung. Aber die Sache ist die: Ich kann nichts sehen, wenn ich meine Augen schliesse. Ich kann mir nichts vorstellen, es ist dunkel. Also brauche ich dazu einfach meine Fantasie. Und die Musik selber ist so aktivierend, dass, wenn man sich nur vorstellt, wie es sich entfaltet und passiert, die Zellen im Körper sich tatsächlich ausdehnen und Vertrauen ins Ergebnis aufbauen. Es integriert auch deinen Körper ins gewünschte Ergebnis, was im Grunde genommen so ist, als würdest du dein Nervensystem darauf vorbereiten, es zu empfangen, so dass es sich sicher anfühlt, wenn es kommt. So als wüsstest du bereits, dass es kommen würde, als wäre es vorhersehbar. Oftmals, wenn wir in Mangel und Knappheit leben, in den Sachen, die sich nicht so toll anfühlen, selbst wenn wir versuchen, Fülle anzuziehen, und wenn sie dann kommt, fühlt sich fast unsicher an. Wie etwas, das man nicht unbedingt festhalten oder besitzen können, obwohl es alles ist, was wir uns jemals gewünscht haben. Die Übung bereitet deinen Körper darauf vor, sich damit sicher zu fühlen. Einfach, weil du es erlebst, erlebst und nochmal erlebst. Ja, mach weiter. Probier's aus.